ganz großes Thema, was wir im E-Bike-Bereich haben. Man hört immer wieder von Gästen, von Kunden, dass wenn man lang bergab fährt, die Bremsen zum Quietschen bzw. direkt zum Schreien anfangen. Man muss aber ganz ehrlich sagen, wenn ich jetzt eine lange Abfahrt habe und ich bleibe durchgehend auf der Bremse an, dann überhitzt das System so, dass, wenn ich dann von der Bremse runtergehe, für 1 oder für 2 Minuten ein Geräusch aufkommt, was aber dann, sobald die Bremse wieder abkühlt, verschwindet. Wichtig ist immer, wenn ihr lang bergab fahrt, dass inzwischen auch die Bremsen ein bisschen loslöst. Wenn es ganz lang bergab fahrt, vom Großglockenarbeit irgendwo, war es vielleicht von Vorteil, wenn es inzwischen einmal kurz stehen bleiben würdet, dass das ganze System abkühlt. Aber sonst, aus die Kurven, außer vielleicht nur ein bisschen weniger bremsen, dann sollte das Ganze eigentlich weniger Geräusche machen. Und das ganze System überhitzt nicht so. Aber prinzipiell kein Problem, es kühlt wieder aus.